Jetzt haben wir hier einen gefüllten Hamburger mit Ingwer. Ja, ich habe einen Hamburger halbiert und komplett gefüllt mit Ingwer und und. Dann tue ich die Ingwerstreifen hier auf einen Hamburger drauf. So. In den Burger rein. Bünzli Gewürz. Jetzt ist da Burger auf Burger. Und jetzt soll ich das ringsum hier wieder verpacken, sodass das alles schön innen dran bleibt. Crazy, schau dir das an. Ein perfekter Hamburger, würdest du nicht merken von außen. Dann machen wir noch gefüllte Champignons. Und zwar habe ich hier noch Führungscreme fraiche und noch ein bisschen Magerquark. Und jetzt soll ich das ein bisschen miteinander vermischen. Oh, so, stark würzen. Was natürlich nicht fehlen beim Cereal ist Zitronensaft. Dann die Führungszwiebeln in Brunoise schneiden und auch in die Soße rein und jedes einzelne Bützli füllen mit der Soße. Diana Führung hast du Zucchetti, die machen wir auch. Und jetzt kommt das Beste vom Besten. Wir tun nämlich die Pilzli mit Speck umwickeln. So eine Arbeit ist eigentlich auch noch schön meditativ, oder? Ein gutes Brot, das wir dann als hoch antoasten. Das Einzige, was ich vielleicht noch in Hamburger könnte rein tun, ist ein Spiegelei. Oh mein Gott. Soll ich noch ein Spiegelei im Burger rein tun? Und jetzt sind wir da schöne Slides schneiden. Zwischenzeitlich haben wir einfach mal die Zucchettis hier gekocht. Spiegelei. Machen wir wirklich noch zwei Spiegeleier. Und jetzt hier noch ein bisschen Chili Confit drauf. Das ist eine richtige juicy Sache hier drin. Gleichzeitig können wir doch mal an, hier unseren Burger ein bisschen zu belegen. Jetzt wir da mal ein bisschen Zwiebeln drauf überall. Avocado. Mittlerweile sieht meine Pilzsituation sehr gut aus. Wir nehmen das jetzt mal raus. Und jetzt tun wir das langsam zusammenbauen. Oh mein Gott, das ist ein Tender-Hamburger, den ich hier gemacht habe. Rein theoretisch hat es ein allein gelangt. He? Drauf. Eins, zwei, drei. Ja. Wow. Schau das einmal an. Okay. Okay. Das Problem ist einfach bei mir, ich frage mich jedes Mal, weißt du, es gibt so ästhetische Typen, die so gut aussehen und dann so geil kochen und das so geil essen und ich denke mir jedes Mal, ich mache einfach immer Essen, wo du nicht kannst schön essen, wo ich muss essen wie ein Hund. Oh. Da, aber da. Aber es sieht einfach nicht schön aus während dem Essen. Das ganze Tag sieht aus wie eine Schweinerei, ich sag dir ehrlich. Aber es ist so gut. Frischkäsepülzli gefüllt mit Creme fraiche, was auch immer und Speck ringsum. Heiß! Aber ebenfalls der absolute Burner. Zucchetti ist ein bisschen labberig, aber gleich fein.